Jetzt ist es fix. Der Eurovision Song Contest findet im kommenden Jahr in Lissabon statt. Das große Finale soll am 12. Mai 2018 über die Bühne gehen. Der Schauplatz ist die Mayo Arena am Techo Fluss im Stadtviertel Parque de Nacoes. Neben der Hauptstadt Lissabon waren auch die Städte Praga, Gondomar, Rimares und Santa Maria de Ferra im Rennen um den Austragungsort des 63. Song Contests. Im Mai gewinnt der portugiesische Sänger Salvador Sobral mit seiner Single Amor Pelos Deutsch in Kiew den großen Gesangswettbewerb. Er holt den ESC.